Also dann nehme ich da mal ein bisschen Klöbel mit. Ja, und ich nehme da noch ein bisschen Gravel mit für den Weg. Gell, Hundi? Und dann noch ein bisschen normales Holz. Wuffel. Wuff! Ein Äpfel, Mampf. Und wir könnten mal eine U-Bahn bauen. Ja. Oh, jetzt habe ich gerade gemeint, ein Creeper säckelt aus unserem Haus raus. So dumm. Das wäre ich oder du? Du. Nein, voll nicht. Ah, easy. Den Hafen muss man da Nein, wir haben ja vorne Holzstege vor euch. Das heisst, ich nehme Holzstege. Den können wir auch mitnehmen und das und das. Ich nehme einfach jetzt ein bisschen Baumaterial mit, ist easy. Dann können wir die Aber der 52, die 51 Birkenholz können wir dann auch verheizen. Aber der Hafen da ist irgendwie scheiße, weil da ist nicht gerade das offene Meer. Ist doch egal. Das kommt erst weiter vorne, glaubst. Ist doch wurscht. Also, du? Ja, das ist eben nicht Salami. Ah, nicht? Ja, mir eben schon. Also warte, schau, da vorne ist, glaub ich, das offene Meer. Oder nicht? So, sind die Holzstege dort geil oder soll ich da Cobblestege machen? Wir haben eben noch Holzstege vorig. Oh, Ich will Cobblestege machen. wirst. Ja. Bist du sicher? Ich habe Ja. es jetzt eben ganz schön gemacht da. Ja, dann schau ich halt nachher noch schnell. Das wäre außergewöhnlich nicht von dir im Fall. Ich weiss. Ja, ich weiß schon, warum da die ganze Creeper spawnen. Wir müssen halt jetzt mal ein paar Fackeln los nicht tun. Das mache ich jetzt gerade mal. Wow, Lag. Da, da. Und genau da können wir eigentlich auch. Jetzt habe ich gerade. Nein, da ist eben nicht wirklich so offene Meer. Das ist scheiße da ein Hafen, weil du kommst eben, glaub, gar nicht raus. Nicht? Nein. Das ist ja aber dann echt nicht so geil. Das offene Meer ist da nirgends. Ich tue einfach da mal ein bisschen Fackeln platzieren rund um unser Haus, ist gut. Ja, easy. Aber zu ausgeleuchtet soll sie auch nicht sein, weil sonst gibt es ja keine Action mehr. Action! Wenn ich immer noch an den Kabel runterfuße, dann ist das ja nicht lustig. Gravel haben wir doch da irgendwo. Hey, da hat es einen Scheissdreck, ein offenes Meer. Da hinten kommen wir wieder. Wow, Epic Bergmann. Können wir mit dem Boot auf den Epic Berg fahren? Ja. Ich fahre amigs auch mit dem Boot auf einen Epic Berg hoch. Ja, ich every day. Immer doch. Eben. Nein, wir brauchen kein 64er Stack, wenn wir zwei das da haben. Ich will jetzt mal so social. Oh, Verschiss. So. Der kommt weg. So. Und so. Und so. So. Und Enderman. Und so. Und so. Und so. Ist echt scheiße dort? Ja, dann müssen wir ja da nicht unbedingt einen Hafen machen. Ich hätte jetzt einfach da so eine gute Idee gefunden, aber. Ja, es wäre schon easy geil. Wir können ja eine Straße raus machen. Also, eine Dingstraße. Eine Dingstraße sind immer geil. Ja, eben. Ja, halt eine Wasserstraße. Aha. Ja, aber das ist. Das wäre, weißt du, wie cool. Ich gehe damals. Doch, da hinten ist ja das offene Meer. Ich weiss nicht, was du hast. Ja, auf jeden Fall steht hinten das offene. Ja, wo? Ja, da! Also, wenn das kein offenes Meer ist, dann weiss ich also auch nicht. Ja, hinten dran können wir nachher gerade wieder Inseln und so Scheissdreck. Und Festland. Also, Ja, wo wir sind meinst du? aber da irgendwo. Wir sind aber viel schneller mit dem Boot, als wenn wir säckeln. Vor allem braucht es weniger Energie. Also, wo bist denn du? Ich bin einfach da am Ende vom Sumpf halt. Also, wo, nach links oder nach rechts? Ja, diagonal. Ah, easy. Kannst du ja zu mir teleporten. Sonst porte ich dich zu mir. Ja. Kann ich? Ja. Call 6410. Bist du schon am Hündli umbringen, du? Du. Schau dort hinten, kommen wir her, oder? Und dann können wir eigentlich da so eine Straße. Also da hat es ja schon eine Verbindung. Schau da hinten. Und dort vorne ist nachher das offene Meer. Nein. Nicht. Nicht das offene Meer. Aber wir sind trotzdem viel schneller mit dem Boot, als wenn wir da die ganze Mühe da übersäckeln, oder? Ja, mir ist gleich, ja. Also es muss ja kein Riesenhafen sein. Dort hinten ist doch. Weißt du was? Nein, 100 Pro nicht. Warte mal, komm, wir gehen Ich mache jetzt mal kurz auf extrem. Jetzt wollte ich schauen, ob es dort hinten wirklich. Dort hinten kommt einfach nochmal Sumpf. Okay, gehen wir pennen. Warp Home. Wie machen wir schon wieder eine Karte? Papier rundum und in der Mitte. Nein, voll nicht. Doch, Papier rundum und in der Mitte im Kompass. Oh voll, jetzt muss ich noch einen Kompass nachher machen. Ich will eine Karte machen und dann sehen wir sie dann. Naja. Brä, brä, brä. So. So, dann brauche ich jetzt Rotstein. Aber ich würde trotzdem sagen, dass wir dort vorne so etwas wie ein kleines Meer machen. Einen kleinen Hafen machen. Ja. Da kommt noch ein Setzling an. Und ist jetzt das geil mit diesen Holzstegen? Ja, es geht. Ja, lassen wir's mal. Gut. Ist gar nicht so scheiße eigentlich. Eben. Wenn irgendjemand das nicht gut findet, in die Kommentare schiessen bitte. Wir ändern es eh nicht, aber. Doch, voll schon. Ja. Ja. Ja, du nicht, aber ich schon. Du kannst sie dann wieder zurück ändern. Ja, damit voll. ich ja niemand gern habe. Das wäre schon scheiße, wenn ich jemanden gerne hätte. Ja, mal doch. Habe ich auch immer scheiße gefunden. Wo ist jetzt Schnitzel? Jetzt habe ich noch etwas aus dem Ofen rausgenommen. So, dann nehmen wir da mal ein bisschen. Muss man noch ein bisschen Scheissdreck abladen. So scheiße. Wie groß machen wir den? Eins. Ich denke, das gibt einfach irgendwie so da zwei Stege raus und nachher, ja. Ja, so ein bisschen muss er also schon sein. Wie viel ist das? Sind das 4, hä? Ja, das ist gut. Also das ist aber. Ja, es wird dann schon mal grösser. Keine Angst. Doch, ich habe eben Angst. Ah, du hast Angst. Easy. Karl, kannst du mir da helfen, wenn wir da einen Hafen bauen? Ich habe da nicht so viel Erfahrung wie du. Hast du noch nie einen Nachthafen gemacht? Das brauche ich nicht. Auch nicht? Nein. Ich bin eben da noch schnell wegen der Welt am Schauen. Ja, schon gut. Wegen Meer. Ich schaff das schon. Ja, ich komme es dann nachher noch abreißen. So, dann würde ich sagen, machen wir da aussen. Beim 7 ist das, oder? Ja, voll. Machen wir da so eine Holzumrandung. Oh, die Musik passt jetzt gerade voll zum Hafenbau im Fall. Eigentlich ja nicht, aber. So. Dann kommt da ein bisschen Kobli. Und dann Klöbel. und da kommt kein Klöbli. Holz, Holz, ja, Holz. So. Very beautiful. Ja, jetzt hat er wieder die Axt angewählt, der Grüssel. So. Wie machen wir jetzt das? Oh, ich habe eine Bonne-Idee im Fall. Das geht sowieso in die Hose, aber ich habe trotzdem eine Bonne-Idee. Oh, das kommt nicht gut raus. Ja, eben, sag ich ja. Findet ihr das auch eine Bonne-Idee, was ich da mache? Samsgrüsel. Ich kann jetzt da einen Kobel an. Und da hinten auch gerade. Und so, weißt du? Kobel und so.